Ich möchte euch einen kleinen Trick zeigen, den ihr mit dem iPhone ausführen könnt, wenn ihr die Kamera offen und eben im Fotomodus habt. Sobald das iPhone einen Text erkennt, zieht es so kleinen gelben Rahmen drumherum und dann erscheint im Bild auch so ein kleines Kästchen mit so einem Textsymbol drin. Tippt einmal darauf und dann könnt ihr den Text in die Zwischenablage übernehmen mit Alles kopieren. Und anschließend könnt ihr den Text dann in der beliebigen App, zum Beispiel in den Notizen, wieder einsetzen. Die Erkennung ist nicht ganz perfekt, aber es reicht zum Arbeiten.